Zieh! Das war schnell aufgelutscht. Jetzt kommen wir nach vorne. Was gar nicht. 10 Sekunden! Ja! Achtung! Ja, ich hab... Das ist so unglaublich. Links von Orga aufwagen! Sind wir nah dran? Ist weg! Vorstand! Komm Leute, zieht! Er ist richtig pissig jetzt. Er hebt die Hand in die Schulter. Leute, zieht nach! Er ist hier hinter dem Roten. Siehst du den? Das rote Pass? Ja. Ist weg, oder? Er ist ein bisschen mad. Er ist immer noch. Das muss hier nicht bauen. Der eine ist so. War das klar? Nice try. Komm, los.
Hinter dem Planwagen ist einer weg. Gesehen? Ist weg. Leute, rückt nach! Kommt! Ihr beide, könnt ihr weiter vor? Links stehen welche? Leroy, hast du gesehen? Kann er mir nicht helfen? Ja, der war Bauzaun. Er ist ein Stück weiter rechts und jetzt ist er weg. Hab den hinterm Herd!